bin Johannes, komme aus der Nähe von Flensburg, ganz oben im Norden, und ich habe ein Problem mit Vögeln. Sauerkrauts, made for petrolheads. Bevor wir starten, vergiss nicht zu liken, zu abonnieren und deine Meinung zu diesem Film in die Kommentare zu schreiben. Also der Reiz ist, dass ich den Kopf anstrenge und die Handarbeit. Also dass ich versuche, ich habe nicht viele Möglichkeiten, alles selber zu machen oder viel selber zu machen. Alles geht natürlich nicht, aber viel selber mit Hand, ob das Flexen, Bohren, Schweißen, Feilen oder sonst was ist, da habe ich richtig Lust zu, und das ist auch zum Arbeitsalltag eine richtige Entspannung für mich. Also angefangen hat das, dass ich gesundheitlich mein großes Motorrad nicht mehr bewegen konnte, und da ich aus dem Osten komme, aus Schwerin, dachte, Mensch, fängst du mal wieder an mit Simson. Hattest du früher, als 15-Jähriger hattest du mal eine, und ja, fängst du halt einmal wieder an. Der Gedanke war, dass ich eine Schwalbe eigentlich nur ganz leicht, dezent aufmotze oder ja, ein paar Holzdetails dran, ein bisschen tiefer. Das war erstmal so der Grundgedanke. Habe aber dann auch Spaß daran gefunden, ja, ein bisschen mehr zu machen, mit Handarbeit viel zu machen. Dann wurde der Joke auch noch nach hinten verlegt, mit ein bisschen Holz verkleidet. Ja, das war so der Grundgedanke. Ein schlichter Lack, ein schönes Grau habe ich mir damals ausgesucht. Gefiel mir ganz gut. Breiter Lenker kam dann auch irgendwann später dazu. Ein paar andere Armaturen. Ja, das war so eigentlich erstmal der Grundgedanke, eine Schwalbe zu restaurieren und ein paar Touren damit zu machen. Also der Anhänger ist eigentlich entstanden, weil ich hatte natürlich auch ein paar Fehlkäufe zur Anfangszeit. Die landeten erstmal in der Kiste und waren irgendwo hier in der Werkstatt eingestaubt. Und als ich dann so ein, zwei Mopeds fertig gemacht habe, ich habe ein paar mehr, Kiste mal wieder entdeckt und dachte, Mensch, die können nicht einfach hier rumliegen in der Werkstatt, da musst du mal was draus machen. Dann habe ich ein bisschen gegoogelt, im Internet geguckt, was es so noch nicht gibt. Und dann ist mir schnell klar geworden, Mensch, baust du noch einen Anhänger passend dazu. Ja, das ist eine alte Luftkompressorflasche. Die habe ich vom Kollegen bekommen, die hatte da irgendwo rumliegen. Dachte ich, Mensch, die eignet sich ganz gut. Die haben wir aufgeschnitten, Scharniere ran, da haben wir einen Deckel. Dann halt vorne die ganze Aufnahme für die Schwalbe nachher, alles selber gebogen und geschweißt und angepasst. Und ja, dann halt auch wie die Schwalbe mit Holzdekor ein bisschen versehen. Ja, gebremst, also sollte nicht nur ein einfacher Anhänger sein, wenn dann auch ein paar schöne Details wie eine Bremsanlage, die halt, der vordere Bereich ist über Bautenzug, der an die hintere Bremse von der Schwalbe geht. Und dann wird das umgeleitet in hydraulisch und dann hinten auf die Scheibenbremse, hydraulisch dann halt. Ja, da ich aus dem Bereich Elektrik komme, dachte ich, nur ein Band, um den Deckel aufzuhalten, wollte ich nicht. Machst du was Elektrisches, kam natürlich dann auch mit Fernbedienung was in Frage. Kann ich jetzt mit der Fernbedienung auf und zu machen. Ja, dann ein paar Details dran, so ein Punchschnaps ist da mit bei. Holz, dann habe ich irgendwo bei eBay Kleinanzeigen eine schöne alte Cola-Kiste gesehen, dachte, Mensch, Gepäckträger wäre auch noch ganz hübsch da drauf. Habe dann eben noch einen Gepäckträger selbst angefertigt, den draufgesetzt. Schön die Cola-Kiste, gefällt mir ganz gut so. Dann war noch angedacht ein schöner Schwenkgrill. Die erste Variante ist natürlich noch Kohlegrill. War noch nie an, weil einmal benutzen, dann sieht der Anhänger aus wie Sau von innen. Es ist aber vielleicht noch mal geplant, dass das auf Gas umgebaut wird, und dann könnte man da vielleicht das Ding auch mal in Betrieb nehmen.
Also die Idee von meinem Allradbiest ist folgendermaßen entstanden, und zwar letztes Jahr im September. Da war ich auf ein Moped-Treffen, das nennt sich Vespucci Blechroller-Treffen, und die veranstalten auch ein Beschleunigungsrennen. Das sind so an die 52 Meter, soweit ich weiß, und da machen sie gegeneinander ein Beschleunigungsrennen, und ich stand da als Zuschauer und habe halt gesagt, das kann ich besser. Und das Problem war, es haben leider 2, 3 Leute gehört, kam sofort die Frage auf, wie willst du das machen? Habe ich nur gesagt, gib mir bitte ein Jahr Zeit, ich überlege mir was, und ja. Also es hat angefangen, dass ich mir noch mal 1, 2 Videos von diesem Rennen angeguckt habe und habe deren Fahreigenschaften gesehen und habe mir gedacht, die sind so oft hinten weggerutscht, vorne halt auch, dass ich hinten eine breitere Auflagefläche brauche. Und da habe ich dann irgendwann mal die Idee gehabt, eine Kette zu verwenden, und das langte mir aber nicht, weil ich halt auch gesehen habe, dass vorne auch sehr schwammig bei einigen war, und wollte durch einen E-Nabenantrieb vorne beim Beschleunigen oder beim Anfahren jedenfalls ein bisschen Stabilität rausholen, dass er vorne den Sand, also dass er sich die Spur vorne zieht und nicht einfach nur wahllos links und rechts ausschert. Dann natürlich Teile gesucht. Die Radnabe hinten, oder es sind ja 2 Radnaben, sind vom SA50 Roller. Die kann man ja beim 12 Zoll bei den Felgen ja demontieren oder auseinanderbauen. Und darauf ist hinten der Kettenantrieb aufgebaut. Ja, ist eine Duplexbremse auf 2 Naben jetzt verteilt. Die Kette gab es so im Internet. Passte einigermaßen, natürlich ein paar Anpassübungen. Ja, eine Schwinge wurde neu gebaut, halt für die Aufnahme von den beiden Radnaben. Mit Kettenspanner all drum und dran. Dann musste der Motor ein bisschen nach hinten versetzt werden, weil die auch extrem tief ist. Und vorne kam eigentlich nur für mich ein E-Antrieb in Frage. Das ist natürlich auch vom großen A das Zubehör oder das Material, und habe dann 12 Zoll SA50 Speichenfelge bekommen. Die habe ich umgespeist. War auch nicht ganz so einfach, aber hat nachher funktioniert. Ist nicht mehr viel Speichel zu sehen, aber ist eingespeist. Bevor es weitergeht, möchten wir euch auf unseren Online-Shop hinweisen. Mit dem Kauf von Hoodies, Caps und Shirts unterstützt ihr diesen Kanal und dessen liebevoll produzierten Filme. Scan den QR-Code und finde dein Lieblingsstück. Und nun geht es weiter. Also die Elektrikeinheit ist vorne im Lenkerblech verbaut, und der Tank ist von hinten, von der Sitzbank nach vorne gewandert. Das ist müsste ca. 450 Milliliter sein. Also eine Testfahrt ist auch schon stattgefunden, die war vor kurzem auf Röm. Da sind wir ein paar Minuten gefahren. Ich musste auch nachtanken, so ist es nicht. Aber es ist halt für ein Sprintrennen gedacht, wo man gar nicht so viel Sprit an Bord haben muss. Die Batterieeinheit ist jetzt unter den Sitz gewandert. Das ist eine kleine, kann ich nicht aussprechen, Batterie. Ja, den Rahmen, das war eigentlich so ein Zufallsprodukt. Den habe ich vom Kollegen ergaunern können. Den hatte er oben auf dem Dachboden. Das Kuriose ist eigentlich, dass das mal gedacht war für ein Limbo-Moped. Also so tief wie möglich wurde das Ding umgeschweißt. Und daraus ein Allrad-Moped zu machen, ist eigentlich schon total hirnverbrannt. Aber der Rahmen war da und wollte eigentlich ein Low-Budget-Projekt werden. Ist natürlich auch wieder wie immer ausgeartet. Das Blechkleid auch durch einen Zufall. Da hat ein Kollege, der ist eigentlich mehr Zündab interessiert, wollte aber halt, weil viel Blech an so einer Schwalbe ist, so ein Blechkleid mal umbauen und hat halt angefangen. Da ist sie hinten schön breit geworden und vorne ist sie auch am Kotflügel auch verbreitert worden. Den konnte ich dann auch durch ein Blechkleid von mir konnten wir tauschen. Ja, und im Endeffekt ist das für mich ganz stimmig näher geworden. Die Kette passt super unter durch die breite Heck. So.
Ja, die Abgasanlage, das darf ich gar nicht so erzählen, weil das eigentlich von einem Blechroller, vom Plastikroller ist. Dank Thermotech ist das natürlich schön kaschiert worden. Beim Motor, den habe ich noch aus einem anderen Fahrzeug bei mir ausgebaut, weil ich ein bisschen Kubik haben wollte und ich hatte noch einen Spatz zu stehen und da ist ein 70 Kubik Satz drauf und dieser ist erstmal in die Allradschwalbe für das Rennen eingebaut worden. Also nach der Testfahrt auf Röm wurde festgestellt, man könnte eventuell an der Ritzelung nochmal beigehen, weil die ziemlich schnell von dem ersten in den zweiten geschaltet werden muss. Und nachher zum Rennen ist so die Idee, dass vorne auf jeden Fall, weil die Stoßdämpfer echt flach sind oder tief sind, dass da zu dem Rennen nochmal ein Paket Stoßdämpfer mitkommt, die dann vor Ort ausgetauscht werden, dass ich ein bisschen höher vorne komme. Weil wie gesagt, ist eigentlich ein Limbo-Moped oder der Rahmen ist für ein Limbo-Moped, das Ding ist schweinetief und das ist weicher Sand. Ja, das wird auch noch lustig, die Geschichte. Also nach der grauen Schwalbe mit meinem Anhänger ist es die Idee aufgekommen, dass ich vielleicht sogar die ganze Vogelserie haben möchte. Und über die Jahre von 2019 bis jetzt habe ich dann immer versucht, ein Moped mir ranzuholen. Das fing dann an mit einem Star, die ich mir dann geholt habe. Danach kam ein Spatz. Dann habe ich durch Zufall auch noch einen schönen Habicht bekommen. Und ja, da fehlte halt dann noch der Sperber. Der SR50, der ist irgendwie so mit reingerutscht durch einen Zufall, weil ein Kollege gesagt hat, pass auf, hier ist Dorfflohmarkt, hier steht so eine olle Simson rum, kannst du die gebrauchen? Ich so, mach mal ein Foto, schick mal. Mensch, nimm ich. Besorg mir, will ich haben. Und beim SR50, da habe ich vorher im Internet mal eine schöne gesehen, die mir echt gut gefiel, die so ungefähr in dem Stil auch gebaut worden ist, natürlich ein bisschen extremer. Aber der SR50 war mein Grundgedanke, wenn ich auf dem Moped-Treffen bin, von A nach B, von der Wurstbude zum Bierstand zu fahren, damit ich das nicht so weit habe. Also der Garten sieht so aus, ist eine Ruhezone für mich. Und die Schwalbe kam durch einen Zufall, ein Tauschgeschäft, eine schöne alte rostige, die lag glaube ich 30 Jahre irgendwo verbuddelt. Wurde auch damals angezündet, konnte ich tauschen, musste ich nicht lange überlegen, passt direkt in den Garten. Trabi vorne, das gleiche, andere haben Blumen, ist nichts für mich, also Trabi. Also bedanken möchte ich mich auf jeden Fall bei Roy von ProCoat Pulverbeschichtung. Der hat mir dieses Lackkleid da hingezaubert. Mega. Vielen Dank. Also bedanken möchte ich mich auch bei Thurich. Der hat mir die Sitzbank noch schnell angefertigt. Ja, auch da ein Riesendank. Da das ja ein Plastikrollerauspuff ist und Thermotech mir da auch schnell Abhilfe beschafft hat, die so zu verkleiden, möchte ich auch da nochmal einen Riesendank, dass das alles so zügig vonstatten ging. Also danke Martin, auch an dir. Ja, hauptsächlich natürlich bedanken bei der Familie, dass sie den ganzen Mist auch mitmacht, weil ich auch viel unterwegs bin, auf Treffen, auch viel in der Werkstatt. Ja, da möchte ich mich auch bedanken und kommen noch ein paar Projekte, also ein bisschen Zeit geht noch hier in der Werkstatt flöten. Ja, vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst ein Like da, abonniert den Kanal, damit ihr auch nichts verpasst.
Wenn ihr Fragen habt, einfach in die Kommentare. Ich versuche das bestmöglich zu beantworten. Ja. Wir sehen uns beim nächsten Video. Ja, oh Mann, ey. Ich würde sagen, das war genauso drin. Und lassen wir genauso drin, super.